Eins ist klar, du und Philipp habt gemeinsam mit der Nationalmannschaft euren größten sportlichen Erfolg errungen. Nämlich seid gemeinsam eben Fußball-Weltmeister geworden. Und das, meine sehr verehrten Damen und Herren, ist dann letztlich ja auch die Krönung eines fußballerischen Lebens, das in der Hauptstadt Deutschlands seinen Anfang nahm. Enrico Wolski und Arnold Stieck. 2014, Jerome Boateng in der Hauptstadt, seiner Stadt. Ich bin stolz, Berliner zu sein! Boateng und Berlin. Früher klang das mal nach Ghetto und Gangromantik. Fälschlicherweise, denn mit der Jugend von Jerome Boateng hat das nichts zu tun. Der wird nämlich hier groß, in diesem schmucken Hinterhof im bürgerlichen Berliner Stadtteil Charlottenburg, als Sohn eines ghanaischen Vaters. Der zeigt uns, wo alles angefangen hat, gemeinsam mit Jeromes Schwester. Genau hier ist alles damals angefangen, mit dem bunten Ball, mit Jerome hier rumgespielt. Natürlich, dieses Schild war nicht da. Und haben wir hier angefangen, Fußball zu spielen. Natürlich, hier ist auch Jeromes Kindergarten gewesen. Der stand immer an der Sound hier und das ist unser Balkon da oben. Und der hat immer Mama und Papa gerufen. Meine Mutter konnte halt immer vom Balkon dann gucken, ob wir noch da sind. Von Ghetto nichts zu sehen. Die deutsche Mutter wohnt noch immer hier. Der Vater hat bereits 2 Söhne vor den beiden. Sie wachsen im Arbeiterkiez Wedding auf. Einer davon ist Kevin Prinz, der sich nicht nur durch seine Herkunft von seinem Halbbruder Jerome unterscheidet. Der gilt als Lässig, Ruhig zurückhaltend und ehrgeizig. Der nächste Bolzplatz liegt praktischerweise kaum 100 Meter von Jeromes Zuhause entfernt. Wenn man Jerome mal gesucht hat, dann wusste man, dass er hier ist. Er war jeden Tag, fast jeden Tag hier auf diesem Platz nach der Schule. Mit 9 der erste Verein, TB Berlin. 4 Jahre spielt er hier, ehe Hertha sein Talent entdeckt. Ich habe selber gespielt. Mein junger Bruder hat sogar mehr gespielt bis sogar Nationalmannschaft. Und dadurch habe ich das Gefühl, dass irgendwann vielleicht eine von den Jungs auch Fußballer sein kann. Als er bei Hertha und dann sogar in der Jugendnationalelf seinen Weg geht, drängt er darauf, die Schule frühzeitig zu verlassen. Doch seine Mutter stellt sich zunächst quer. Dann haben die beide einen Kompromiss geschlossen und hat gesagt, Mama, ich probiere jetzt ein Jahr. Schon allein der Deal mit meiner Mama war für ihn so, okay, jetzt muss ich es schaffen, weil ich will nicht mehr zurück zur Schule. 2007 ist es dann soweit, das Bundesliga-Debüt für die Hertha. Dessen heutiger Trainer ist damals sein Mitspieler, Pal Dardai. Jerome war sehr angenehm und eigentlich fleißig, gut bodenständig und ein guter Junge. Wir können alle stolz sein, dass er hier bei uns aufgewachsen hat. 10 Spiele bestreitet er für seinen Heimatverein, ehe er zur neuen Saison den Club verlässt, um nach Hamburg zu wechseln. Ein mutiger Schritt mit gerade mal 18. Am Anfang war das alles noch sehr neu, er war noch auch sehr jung. Und aber hat sich sehr schnell in Hamburg eingelebt und auch sehr wohl gefühlt. Und dadurch, dass Hamburg nicht weit weg war, waren wir auch oft da. Beim HSV setzt man auf ihn. Hier sammelt er in der Europa League internationale Erfahrungen. Bis 2010 Manchester City lockt. Wir waren eigentlich nicht so begeistert. Ich, meine Tochter, meine Ex-Frau, weil es einfach für uns zu früh war. Aber er hat mir damals gesagt, Papa, ich habe jetzt die Chance hinzugehen und probieren. Und wenn ich es nicht schaffe, kann ich immer noch zurückkommen. Ich könnte mir schon vorstellen, dass er Heimweh hatte oder dann Familie und Freunde noch doller vermisst hat. Aber er hat es halt da durchgezogen und ich glaube, es war auch noch mal so ein Reifeprozess. Der Rest ist Geschichte. Ein Jahr später geht's zurück nach Deutschland zum FC Bayern, mit dem er 2013 das Triple gewinnt. Und dann dieser Abend in Rio, als er mit seiner Leistung alle in den Schatten stellt und die ihn lieben, zu Tränen rührt. Ja, so Freudentränen, weil man weiß, wie viel Arbeit dahinter steckt, wie viel Emotionen auch, wie viel Aufopferung auch oft. Das ist einfach ein Gefühl, das man einfach mit Worten nicht aussprechen kann, weil man weiß, das ist mein Sohn, der ich ihm auf dem Arm hatte und dann auf einmal steht er da unten als Mann und gewinnt diesen Pokal und der freut sich, aber man merkt immer noch, dass er denkt, er ist nicht fertig, er muss noch weiter. Es geht weiter und es ist einfach, ich war nur stolz. Ich kann nicht in Wort fassen. Es ist einfach ein unglaubliches Gefühl.
den man nie rausdrücken kann. Boateng und Berlin klingt irgendwie nach Heimat und Familie. Sehr schön. Tolle Familie hast du, muss ich sagen. Dankeschön. Ja. Danke. Man spürt das richtig, auch wenn man jetzt bei dem Dreh vielleicht gar nicht selber dabei war. Man spürt den großen inneren Zusammenhalt, den es bei euch in der Familie gibt. Das ist schon richtig beschrieben, ne? Ja, absolut. Unsere Familie ist schon sehr, wir freuen uns immer, wenn wir zusammen Zeit verbringen können, was nicht so oft ist, aber ist sehr herzlich und wir verstehen uns alle gut. Und dann, wenn der Papa einem das so jetzt sagt, dass er so stolz auf einen ist, ich glaube, welchem Jungen würde das nicht wahnsinnig viel bedeuten. Es gibt ja immer diese Legende auch vom Ghetto-Kid Jérôme Boateng. Das können wir heute mal klären, das ist eigentlich totaler Schmarrn, auf Bayerisch gesagt, oder? Weil Charlottenburg ist jetzt nicht die Bronx von Berlin, Genau. wo du groß geworden bist. Ja, es halt musste ich über die Jahre immer wieder habe ich gehört, du bist doch aus dem Wedding, aber es wussten nur die wenigsten, dass ich eigentlich in Charlottenburg aufgewachsen bin. Ja. Gut, dass wir das jetzt einfach mal geklärt haben. Vielleicht kann der ein oder andere jetzt das Thema auch mal an der Seite parken. Wie hart war es eigentlich mit deiner Mutter, den Deal mit der Schule hinzukriegen? Ja, nicht so einfach, ne? Nee, meine Mutter war es natürlich wichtig, dass ich zur Schule gehe. Die wollte gern, dass ich Abitur mache. Und das war mir an dem Punkt, andere haben das zwar hinbekommen, Schule und Fußball, aber ich wollte einfach alles in Fußball investieren und war mir sicher auch, dass ich es schaffen kann und habe ihr dann den Deal vorgeschlagen und ja, nach ein bisschen Zeit hat sie auch eingewilligt dann. Ja. Ich denke, wir sollten trotzdem jetzt, bevor jetzt die ersten 11-Jährigen anfangen, ihrer Mutter morgen zu erklären, dass sie nicht mehr zur Schule gehen, weil sie denselben Weg wie Jérôme Boateng gehen wollen, vielleicht auch noch mal sagen, an welchen Kriterien sollte man das zumindest festmachen? Also du hast das zu einem Zeitpunkt getan, wo du schon ziemlich sicher warst, dass du auch Chancen hast, Profi zu werden. Ja, genau. Ich war schon bei den Amateuren bei Hertha und das ist nicht so, dass ich es ganz früh, sondern ich war bei den Amateuren und ich hatte auch schon gute Aussichten, dass ich bei den Profis mittrainieren darf. Und, zumindest einen Abschluss auch schon in der Tasche. Genau, und deswegen habe ich ihr das Angebot gemacht und es hat ja zum Glück geklappt. Ja, das ist wirklich sehr schön. Hat sich am Ende natürlich bei dir fantastisch gelohnt, muss man sagen. Ich glaube, das muss doch auch ein Hammergefühl sein, wenn man aus Berlin kommt, da groß geworden ist und dann kommt man eines Tages zurück nach Berlin mit einem Flugzeug über der, also mir kam das total unwirklich vor, als ich darüber nachgedacht habe, wie das gerade für dich gewesen sein muss, dann mit dem Bus durch ganz Berlin fahren, dann da am Brandenburger Tor, diese ganze Nummer. Hast du das eigentlich alles auch bewusst in dich aufsaugen können oder warst du zu blau? Ne, blau war ich nicht. Es war einfach ja, sehr, sehr emotional. Wie gesagt, mit der Stadt. Berlin ist meine Heimat und dann so viele Menschen da zu sehen. Und wie gesagt, wir sind über die Stadt geflogen vorher und ich habe mich riesig gefreut. Und nach dem Auftritt beim Brandenburger Tor bin ich ganz normal zu meiner Mutter nach Hause gefahren. Die hat mir was zu essen gemacht, deswegen es war wie früher eigentlich. Das ist aber so normal irgendwie. Ist das nicht ja. so ein Tag, an den du auch heute noch gerne zurückdenkst? Weil ich meine, so viele Tage dieser Art hat man bestimmt nicht in seinem Leben, oder? Nee, genau. Die sind sehr selten, aber das bedeutet mir sehr viel und ich fühle mich halt super wohl zu Hause und bei meinen Eltern und meine Mutter sehe ich leider nicht so oft, weil sie in Berlin wohnt und ja, deswegen ist das natürlich was Besonderes für mich, so eine Tage. Und was gab es zur Feier des WM-Titels? Wie mein Lieblingsgericht aus der Kindheit immer Fischstäbchen mit Kartoffelpüree. Sehr schön. So muss man es machen. Am Tag davor, der Moment schlechthin für die Geschichtsbücher, und da tauchen wir auch noch mal ganz kurz ein, die 113. Minute. Wir wissen, wie wir das vor dem Fernseher miterlebt haben. Wir haben aber natürlich alle nie das Glück und werden es auch nie haben, dass wir das auf dem Feld miterleben dürfen. Kannst du beschreiben, wie du diesen Moment erlebt hast? Ja, ich stand ja ein bisschen weiter hinten als Abwehrspieler, aber ich habe es trotzdem ganz gut gesehen, wo André den Ball bekommen hat und dann den Ball in die Mitte gespielt hat, habe ich schon so gehofft, hoffentlich kommt der an. Und ja, wie Mario das dann macht, war Weltklasse, wie er den mitgenommen hat und mit links reingemacht hat und dann ja, war erstmal natürlich pure Freude und mich hat es riesig für Mario gefreut, weil das, glaube ich, trotzdem nicht einfach war für ihn, das Turnier. Er hat erst angefangen, dann war er draußen wieder und kommt dann im Finale als Joker rein und hat das fantastisch gemacht.
Und so von dem Moment selber, wie ist denn das, wenn dann so ein Tor fällt? Hat man dann so, weiß man sofort in der Sekunde, alles klar, jetzt wird es reichen? Nee. Ist man da im Moment irgendwie Blackout oder bleibt man da total fokussiert? Nee, gar nicht. Erstmal haben wir natürlich gejubelt und dann merkst du, wir haben ja klar volle Emotionen, man hat total gejubelt und dann bist du ein bisschen aus der Puste sogar danach, weil du so schreist oder dich so freust und dann guckst du aber auf die Uhr und das ist noch ein bisschen zu spielen. Und ja, jeder Fußballer hat, glaube ich, mal die Erfahrung, dass ein Spiel erst vorbei ist, wenn der Schiri abgepfiffen hat. Und deswegen hat man sich dann total darauf fokussiert, jetzt unbedingt das Ergebnis zu halten, jeden Ball zu verteidigen und ja, klar, den WM-Titel zu holen. Und das war nochmal ein paar harte letzte Minuten, wo manche hatten auch Krämpfe oder die Kräfte ließen nach und es war nicht so einfach. Dann umso besser, dass es einen Turm in der Schlacht gab. Da brauche ich dir jetzt keinen Honig um den Mund zu schmieren. Du weißt selber, ich glaube, als Fußballer hat man ein gutes Gespür für die Leistung, die man gebracht hat. An dem Tag hattest du einen verdammt guten Tag, sieht auch dein Chef so. Fehlerlos, so wie ich es heute noch gedanklich im Kopf habe, in einer wirklich Situation, die jederzeit in beide Richtungen hätte kippen können. Das Pendel hat sich zu unseren Gunsten geneigt und diesen Unterschied hat Jerome ausgemacht in diesem Spiel, obwohl er nicht das Tor geschossen hat, aber er war die große Konstante in diesem Match. Den Applaus hast du dir mehr als verdient. Ich hatte vor einem Dreivierteljahr das Vergnügen, auch eine lange Sendung mit Mario Götze machen zu können und er hatte mir erzählt, es ist fast ein bisschen traurig eigentlich, dass das Geschäft ist so schnelllebig, dass man selbst solche einzigartigen Momente kaum richtig verarbeiten kann und man schon wieder sozusagen getrieben ist vom Nächsten. Wie ist es bei dir? Gibt es ab und zu noch mal Momente, wo du auch noch mal zurückdenkst an die Nacht von Rio und dich einfach auch noch mal freust, weil das ist das Größte, was du in deinem Fußballerleben jemals wirst erreichen können, Weltmeister zu werden? Ja, das stimmt. Ist eher selten, muss ich aber zugeben. Ist eher, dass man so erinnert wird dran. Also gerade nach der WM, kurz danach, wenn man Fans oder auch Leute getroffen hat, die dann über die WM mit eingesprochen hat, dann hat man sich so ein bisschen dran erinnert wieder. Aber man war eigentlich schon wieder mitten in der Saison mit dem FC Bayern oder in der Quali mit der Nationalmannschaft. Also was Mario sagt, das stimmt schon. Man hat nicht die Zeit, jetzt das richtig zu genießen. Aber ich glaube, es ist auch schöner, wenn man ein bisschen älter ist und ein paar Jahre vergangen sind, sich das alles mal anzugucken. Schaut man sich die Videos nochmal an und dann blättert man nochmal schön im Album. Ja, eine Geschichte wollte ich gerne noch rausgraben, weil ich die sehr nett fand. Sind so die kleinen Geheimnisse am Rande solcher großen Ereignisse. Mario Götze hat dann eben erzählt, er war unten nach dem Spiel in den Katakomben unterwegs und hat dort Lionel Messi getroffen und es ist ein Foto für die Ewigkeit entstanden. Wie ist das entstanden? Wollte er noch ein Bild mit dem Weltmeister? Oder? Also wenn ich ehrlich bin, ich war drüben bei der anderen Pressekonferenz, weil ich die Trophäe für Man of the Match erhalten hatte. Und dann habe ich ihn gesehen von hinten und bin noch hinterher gerannt, um ein Bild zu kriegen. Also es war genau andersrum. Ja. Echt? Aber ich glaube, er hätte trotzdem gern mit dir getauscht in der Situation. Zeig das Foto bitte nochmal. Man sieht nämlich, er hat die Goldmedaille umhängen. Ja? Das war vielleicht etwas provokant, ja. Was war dein besonderer Moment? Gibt es da einen besonderen Moment, den du rausgreifen würdest, der vielleicht noch nicht so bekannt ist? Ja, der nicht so bekannt ist. Für mich war es einfach schön, dass ich danach meine Familie in den Arm nehmen konnte und mit denen zusammen meine Kinder, meine Freundin und meine Eltern. Und ja, danach habe ich direkt meine Mutter angerufen und das war einfach schön für mich, in dem Moment das mit denen zu genießen. Und klar in der Kabine mit der Kanzlerin, das war auch was Besonderes. Ich glaube auch für jeden Einzelnen. Frau Merkel war da, der Herr Gauck war da. Genau. Ja. Gibt es das ein besonderes Verhältnis auch sozusagen zur Kanzlerin mittlerweile zwischen? Ja, ich denke schon, dass schon ein besonderes Verhältnis zur Mannschaft da ist. Sie kennt sich sehr gut aus, muss ich sagen. Man kann mit ihr über Fußball reden und ist ein absoluter Fan, glaube ich auch. Und wir freuen uns immer, wenn sie da ist. Das ist ja bis jetzt auch ein Glücksbringer. Ja, also auf jeden Fall nächstes Jahr möglichst wieder dabei sein. So, und eine Sache müssen wir aber auch noch erwähnen, das war der absolute Höhepunkt deiner Nationalmannschaftskarriere. Aber was du vielleicht nicht bewusst auf dem Schirm hast, ist, du hältst einen ganz besonderen Rekord. Den weiß ich auch. Ja? Im ersten Spiel gleich gelb-rot bekommen. Genau. In der Tat.
der einzige in der langen Länderspielgeschichte Deutschlands, der einzige Debütant, der es geschafft hat, vom Platz zu fliegen. Aber gut. Muss niedrig anfangen, ne? Ja. Auch einzigartig, ja? So oder so. So, und über Messi haben wir schon gesprochen. Das ist auch so eine Geschichte, die, sagen wir mal, im Gegensatz zu vielen Dingen, die wir besprochen haben, nicht ganz so rund gelaufen ist vor ein paar Monaten, als er dich ordentlich ausgeschwanzt hat, wie man hier in Bayern sagt, ausgedribbelt hat, beim Spiel in Barcelona. Du wirst dir das sicherlich auch nochmal angeguckt haben und dir wahrscheinlich auch vorgenommen haben, oder vielleicht weißt du schon, wie du es das nächste Mal umgehst. Das hat dich geärgert, oder? Ich meine, sowas. Ja, ich bin Fußballer, na klar ärgert mich das. Also am meisten ärgert mich natürlich, dass ein Tor passiert ist. Wenn ich hinfalle und wir danach den Ball klären, dann ist es mir relativ wurscht, ob danach welche lachen oder so. Das ist im Fußball, da passieren so Sachen. Und ja. Ich glaube, er wollte auch ein bisschen Revanche wahrscheinlich, ja, für letztes Jahr. Fürs Finale, ne? Ja, oder? genau. Nee, wie gesagt, klar ärgert einen das. Aber das Ärgerlichste ist natürlich, dass wir da ein Tor bekommen haben.